Wahl-Ausend Lied? Yeah! Rocklied! Geil! Hast du auch so eins so! Wuhuuuuuuuuu! Yeah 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 yeah! Wir sammeln Bäume! Machen keine Träume! Wir sammeln Federn! Und vögel jeden auf der Insel! Wo hast du das gefunden? Beim Grab? Das lag ja aufm Grab! D-D-Dö! Kassette 5 lag da bei mir drauf Ich hab halt so ne, so ne Hip-Hop-Kassette, ah Kassette 5 hab ich tatsächlich auch genommen Ja die lag, die lag aufm Grab auch Alter die muss man kombinieren, dann hol ich mir die Trick auch mal rein hier Ja man Wir sind beide einsam Stehen auf Eingeborene Okay Baby, ab geht's Starte nochmal neu drauf Alter, ich würde sagen, wir werden das eh nicht synchron im Kriegen Wir sollten, wir sollten hier Wir sollten eine Motorrad-Gang gründen hier Wir hören immer um die Musik und dann Los, gibt kein Geld her Du geiler Hai, du bist doch ganz feucht Boah Mhm Double Penetration Mhm So Und Play Ah, das ist wieder Ah, das ist der, den kenn ich doch, den hab ich schon gehört Ja Das hätte fünf The Forest Yeah The Forest Uuuuuh Schlage einen Baum und esse Krabben Und danach muss ich mich mal kurz raus tabben Denn die Aufnahme, die ist bald schon zu Ende Denn ich habe jetzt schon schweißnasse Hände Da oben läuft ein einsamer Eingeborener Der wohnt hier auf der Insel Und der ist ein Verschworener mit seinen Freunden wohnt er hier im Wald Und wir kommen da hin Wir machen die alle kalt Dann sterben die in ihrem eigenen Blut Und dann nehmen wir ihre Füße Denn die schmecken so gut Wir sind die Stecher von der Insel hier Und wir trinken gerne Blut Und manchmal auch ein Bier Wenn wir es finden am Strand Können wir auch eine Bombe basteln Und äh hinterher mit der Leiche rumkasteln Was? The Forest Halt ab perverser Boah ich kann aber Currys Sangeskünste kann ich nicht überholen Boah ich hab schon wieder mega Hunger Das ist halt schon legendär Das muss man dann einfach sagen Boah der Track ist so geil Die Track sind allgemein supergeil Diese 80er Jahre Dinger Ich bin auf der Insel Jetzt mal Auf der Insel Auf der Insel Auf der Insel zeig ich dir meinen Pinsel Wuh Jihihi Schmouni Was ist das denn für kleiner Mann? Huch Na das war ein Pinselmann Rennst du in den Wald Ja Nun ist dir bestimmt kalt Jihihi Uuuu Uuuu Like a smooth criminal Uuuu Ich bin smooth und kriminell Verführe mich ganz schnell Schmouni Uuuu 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 Alter das ist ne Pfanne gelegt worden Nein hier ist ein Hier ist ein Höhleneingang wo wir noch nicht reingehen sollten Oh ich mach mal Ich muss mal ganz kurz hier Was gibt denn da schönes? Ist mir das sicherer wenn ich den Bogen nehme Wir sollten vielleicht bei Nacht auch nicht durch den Wald laufen mit lauter Musik an Ich kann mir nicht vorstellen dass das gesund ist auf Dauer Guck mal da hinten Guck mal da hinten Vielleicht wollen die mit uns feiern gehen Jihihi Hier drüben Friede Das sind wir ja Süßen Weil die Folge nicht mehr hin Ich will also mit sich nicht vernehmen Der erste Kling hat bei der Folge nicht während der Fäße Ich werde nicht mit ihr die Kinder Ich werde nicht das Laute Ich werde nie befürchten Ich werde ganz alles Jedes Ding Auf der Insel Weil ich sing Weil ich es bring Den Speer schwing Blick, Blick, Blick Einen Morgen, Ging! Noch schnell moonwalk. Sch, Sch, Ne! Ne moonwalk- Warte so! Sch, Sch, Sch... Siehste es moonwalk? Kannste in meinem moonwalk sehen gerade? Jihi! Wuhu! So, Boah. Schön! Einfach schön. Mach mal gerade, ich will das auch mal sehen. Du musst jetzt mal wieder den Beat anmachen. Warte, es gibt jetzt... Huch, ich hab jetzt bei dir ein Echo drauf. Kassette 5, warum das denn? Hast du grad das Walkie Talkie angehabt? Ja, tatsächlich. Ach, vielleicht liegt's da dran. Ach geil, dann können wir über das Walkie Talkie reden. Sieht so aus. Die Kassette 5 mit Kassettenplayer. Ich hör die Musik ja nicht, aber ich guck dir trotzdem gerne zu. Ja, du kannst ja Kassette 5 einigen, die hast du auch, oder? Ja, ich weiß nicht, ob das hier gerade eine gute Idee ist. Ah, das ist die Kassette, nicht nur die Kassette. Ah, ha, ha, ha! Hau ab, hau ab, Alter! Scheiße. Das war die Party-Folge, Alter. Jetzt noch ein bisschen Musik, jetzt noch ein bisschen Licht. So, jetzt muss der Head bangen. Okay, ready? Okay. Das sieht aber mit deinem Charakter einfach aus. Everybody in the house. Let's go. Oh, ne. Ne, ne, warte. I'm the Firestarter. Mystic Firestarter. I'm the Firestarter. I'm the Firestarter. Yeah, man. Ich bin der Feuermacher, mystischer Feuermacher. Ich bin der Feuermacher, mystischer Feuermacher. Huch. Ich dachte gerade, da kam wieder was. Huch. Wo seid ihr Pisser alle? Wo seid ihr Pisser alle? Kommt ihr hier! Jetzt. Jetzt habt ihr Schiss. Jetzt glaubt ihr, womit eure eingeklemmten Schwänzen ihr gar nicht habt. Nämlich. Ihr seid nämlich alle frigidier Penner. Oh, yeah. Frigidier. Mach euch alle. Schwanger. Mach euch alle schwanger. Das passt so dein Charakter. Ne. Ich weiß gar nicht, wieso Martinez. Ey, was ist eigentlich mit unseren Aloe Vera Pflanzen geworden? Aloe Vera. Kommst du zu mir, Padimriera. Werden die noch größer, dann bleiben die. Ich glaub, die werden so groß wie die eine hier, oder? Ja, dann lassen wir die mal sein. Hey, ja, mach das so Fisch. Geil. Oh, geil. Fisch gegessen. Das ist ja nice, wenn du Hunger hast. Wenn du voll Hunger hast, der macht richtig satt jetzt. Alter, wir sollten jetzt mal speichern. Ja, dringend. Wir sollten speichern, speichern, und na. Boah, was für eine Partyfrage. Boah, nice. Also lief auch alles gut. Out. Boah, nice.